Herzlich willkommen zu unserem Video. In dieser Ausgabe entdecken Sie die Berufsmesse Zürich. Über einen Zeitraum von fünf Tagen haben Jugendliche und Erwachsene die Möglichkeit, neue Berufe kennenzulernen und Informationen zu sammeln. Im Anschluss entführen wir Sie zu der Veranstaltung Young Artists Best of Switzerland von Das Zelt, bei der talentierte Nachwuchskünstler aus der Schweiz ihre Fähigkeiten in einer Show präsentieren können. Die Berufsmesse Zürich – ein Erlebnis für die Zukunft In einer Welt, die von technologischem Fortschritt und sich wandelnden Arbeitsmärkten geprägt ist, ist die Berufsmesse Zürich eine einzigartige Gelegenheit, die Vielfalt der Berufswelt hautnah zu erleben. Organisiert vom KMU und Gewerbeverband Kanton Zürich und der Messe Zürich, bietet sie vom 21.11. bis 25.11.2023 sowohl Einblick in traditionelle Handwerksberufe als auch in hochtechnologisierte Branchen. Den ganzen Bericht von Messe Schweiz finden Sie auf unserer Webseite aktuellenews.tv Das Zelt – Young Artists Best of Switzerland Nach dem erfolgreichen letzten Jahr geht das Zelt auch im Jahr 2023 wieder mit den besten Nachwuchskünstlerinnen und Nachwuchskünstlern der Schweiz mit der Young Artists Best of Switzerland Show auf Tournee. Den ganzen Bericht von Das Zelt finden Sie auf unseren Webseiten aktuellenews.tv und eventkalender.ch Am 17.11.2023 wurden 216 Firmen in der Schweiz gegründet, davon 38 Firmen in der Region Zürich, 21 Firmen in der Region Bern und 18 Firmen in der Region Watt. Publizieren Sie Ihre Medienmitteilungen, Events, kulturelle Veranstaltungen, politische Kundgebungen auf den Newsportalen und über unser Online-TV. Steigern Sie Ihre Reichweite. Für weitere Fragen kontaktieren Sie uns auf www.medienbooster.ch oder unter der Gratis-Telefonnummer 0800-Search. Sie finden uns auf YouTube unter help.tv oder auf unseren Social-Media-Kanälen Facebook oder Insta unter handelsregister.tv. Wir freuen uns über Ihr Like und Ihr Abonnement unseres Kanals. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017